Hallo und herzlich willkommen zu der 23. Folge von Let's Play Together Minecraft. Es ist jetzt endlich, endlich, endlich Minecraft Final rausgekommen, Version 1.0.0. Ja, wie ihr seht, ich bin gerade Level 1, wieso auch immer. Und ich bin Level 11. Und wir machen jetzt gerade zuerst mal das Dach fertig. Hast jetzt du da schon alles rausgenommen? Ja, wie viel brauchen wir etwa noch? Ah, ich habe noch 24, ich gehe einfach mal weiterbauen. Sagst du mir, wie viel es etwa noch braucht? Keine Ahnung, ich kann doch das nicht so abschätzen. Also wir werden, sobald wir das Dach fertig haben, das machen wir jetzt noch, ich muss ja gar nicht raufkumpen, werden wir go Schnee und Kürbis suchen und dann werden wir mal so einen Golem bauen, sicher. Und vielleicht gehen wir nochmal in die Hölle, um die neuen Mobs anzuschauen. Hast du das jetzt gerade gemacht? Ja. Du hast es vor mir angesetzt. Ja, und was wollen wir noch sagen? Ich habe keine Pressure Plates mehr. Nein, ich habe Stone Slabs. Ich gebe dir schnell ein paar, schau da. Da. Aber kommst du rauf ohne Gumpen? Ja, mit 9. Ja, wenn du ganz am Rand stehst, dann komme ich rauf. Also so. Ah, Check. ich habe keine Spitzhacke dabei. Ich schon. Ja, du musst dich nicht un... Ey, was soll das? Ich muss irgendwie da raufkommen und ich habe keinen anderen Stein dabei. Wieso habe ich jetzt noch Reis? Egal. Und jetzt habe ich auch keine mehr. Was, Ja. hast du den ganzen Cleanstone verbraucht? Ah nein, schau da. Ich gebe dir schnell ein Stack runter. Okay, ich tu's schnell. Wie viel hast du denn jetzt genommen von denen? Jetzt habe ich noch ein Stack bei mir und eins. So. Jetzt habe ich ein Stack und zwei. Da bräuchte ich dann noch Fackeln. Das können wir dann nachher noch machen. Ich habe mal ein paar. Ich habe noch genau eine. Ich komme Warte. nicht rauf. Weißt du, Ah, nein, in ich dieser habe es mit Zeit, der Hand. in der Zeit, wo du das machst, gehe ich mal ein bisschen da unten weiterbauen, einfach ein bisschen schöner machen. Wo da unten? Ganz unten einfach. Müssen wir dort noch irgendetwas machen? Ich mache es einfach ein bisschen schöner. Es ist alles so verkrüppelt dort unten. Geh mal sonst noch in die Monsterfalle schauen, dort hat sicher wieder Ja. Zeug. Ah ja, vielleicht hat es jetzt schon so ein paar von den neuen Sachen. So, keine Ahnung, wie es Spinnenaugen und so gibt's doch jetzt. Es hat nur Gunpowder, Rotten Flesh und Pfeil. Ja, wie lange läuft das etwa? Schon 2 Minuten. Ja, man weiß ja nicht. Ich höre da gerade einen Spinnen, irgendwie habe ich gerade Lust, die umbringen. Mal schauen, wo ist die? Jetzt kann ich auch mal ein bisschen höheres Level werden. Ist jetzt blöd, dass wir noch keine Diamanten haben. Mhm. Hm? Wo ist jetzt das Team? Ah, da. Critical! Und nochmal! Und sie hat genau nichts gegeben. Aber ich bin schon wieder ein halbes Level aufgestiegen. Am Anfang geht es zu schnell. Bist du erst letztens vielleicht mal gestorben? Nein, voll nicht. Ich bin der, der immer stirbt. Ich weiß auch nicht. Ist ja egal. Wir können sie sowieso nicht brauchen, solange wir noch keine Diamanten haben. Schon. Ich komme nicht mehr richtig hin. So, Oh, Eisen gefunden. jetzt ist es fertig, wenn es das jetzt noch wieder geht. So. Gut, also. Die neuen Sounds sind zum Teil echt scheiße, finde ich. Findest du nicht auch? Findest du? Vor Ja, allem, zum wenn der Beispiel- am Verrecken ist unter Wasser, wenn es so klickt. Das ist im Fall auch, wenn dich zum Beispiel das Skelett abschießt oder so. Ja, oder wenn du runtergehst, dann verstehe ich es noch, aber wenn du Das ist Holzkohle. Ich gehe mal raus, ein bisschen Monster jagen, nachher hört ihr gerade, wie komisch das klingt. Obwohl wahrscheinlich haben ja die, die das schauen, auch selber Minecraft. Ihr könnt uns ja mal zum Beispiel eure Meinung in die Kommentare schreiben, wie ihr jetzt die neuen Sounds findet. Und das da finde ich jetzt auch gerade mega fail, das Gras. Das sieht irgendwie komisch aus. Ah, es ist gerade in unserem Lavabaum gestorben, das Skelett. Oder weißt du, wenn wir jetzt mal kurz gucken, Kürbis suchen oder so. Ja, warte, ich bin schon auf dem Aufweg. Ah ja, wenn der Creeper explodiert, klingt es auch so komisch und TNT. Also, das finde ich, das geht noch. Nein, ich kann nicht mehr schneller steigen laufen. Oh, ich bin Level 2. Und ich höre wieder irgendwo eine Spinne. Und ein Skelett. Haben wir Oh, noch die sind Spitzhacke? oben dran in unserem Haus. Haben wir noch keine Fackel eingebaut? Nein. Ich tue mal unsere Eisen und so rein. In den Ofen. Skelett. Ich nehme da mal noch 2 Weizen mit. Ey, es hat gerade ein Spinnauge gegeben. Gut. Für was braucht man das schon wieder? Zaubertränke oder so, gell? Ja, Zaubertränke brauchst du sicher frittiert einfach oder wie man dem sagt. Ah, das Glas kann man jetzt auch wegnehmen. Haben wir noch Glas? Ich weiß nicht. Ah ja, und ich Gehen wir glaube, mal zuerst schlafen und nachher tun wir. Die Glasfenster kann man jetzt auch nicht mehr wegmachen. Das haben sie jetzt, glaube ich, auch gemacht, ich bin nicht ganz sicher. Ja, lassen wir es mal besser. Komm jetzt runter. Ja, du schiebst mich rauf. Du schiebst mich rauf. So. Go. I'm in bed. Und guten Morgen, wieder Morgengymnastik. So, und jetzt können wir gehen. Okay, gut. Hast du alles hast du dabei? Keine Ahnung, ein paar Sachen. Ist doch egal. Ich eigentlich fast nicht. Laufen wir einfach mal, wo durch Oh, ich müsste noch essen vorher. Ja, essen sollte man vielleicht mitnehmen. Wir haben eigentlich fast nichts mehr zum Essen. Doch, Zombiefleisch ist jetzt gerade rausgenommen. Und da hat's Ah, noch ja, Brot, das du Brot gerade nehme ich. rausgenommen hast. Brauchst du gerade noch? Das tut auch komisch. Oh ja, das Essen tönt komisch. Nein, ich lasse das jetzt. Schau da. Ist doch egal. Hä? Bin ich jetzt so? Es kommen so Blöterli aus. Ich weiss, das ist ein Film, wenn man vergiftet ist. Wo du denkst, gehen wir mal dort Die hinten. Richtung würde ich sagen. Ah, ja. Ja, oder keine Ahnung, es kommt eigentlich nicht drauf an, da hat es einfach gerade Land. Und sonst müssen wir übers Wasser, das ist ein bisschen blöd. Dort den Creeper. Der greift ja an. Das sieht so aus. Oder vielleicht greifen sie in der Nacht nicht mehr an. Nein. Nein. Wow. Eben, das klingt ein bisschen komisch, finde ich. Ah, dafür haben wir jetzt auch. Wow, da unten hat es eine Höhle. Eine Höhle? Nein, die haben wir wahrscheinlich auch mal so provisorisch ausgeflickt. Haben wir gar nicht. Doch. Oh nein, die kommt von dort hinten. Aber das Gras, siehst du, wie komisch das aussieht? Hey, da hat's Eisen. Hast du einen Spitzhack dabei? Ja. Also komm, gehen wir. Oh. Stößt dann die Folge vorbei, bis wir dort so weit sind. Also man bräuchte in dem Fall Schnee und... Oh, dort hat's einen Kürbis. Ich Wo? sehe ihn genau. Jetzt nicht mehr. Da oben auf dem Hügel. Auf dem da? Oh ja, ich sehe sie. Hat's Oh. viel? Was ist da wieder? Schon ein paar. Oh, und auch gerade Schnee. Hast du eine Schaufel? Ah, ich habe sogar zwei. Ja, ich habe eine. Weiss ich, mit dem Schwert ab geht viel schneller. Schon? Ja, das ist jetzt hier gerade der letzte. Schaufel. Ich laufe einfach mal durch und durch. Es geht irgendwie viel zu schnell. Ich glaube, ich nehme gescheiter die Steinschaufel. Die brauchst du kein Eisen. Ich tue einfach mal alles abbauen und wir können ja dann irgendjemand bekannt brauchen. Oh, ich habe keine Schaufel mehr. Ich habe noch eine zweite. Kannst du mir geben vielleicht, wenn du sie nicht brauchst. Ja, wo bist du? Wo bist du? Ah ja, ich komme gerade zu dir. Sammle noch ein Schneebälle. Aber die Schaufel geht ja hure schnell weg. Ich habe ja fast eine halbe Schaufel gehabt. Da, ich bin da. Welche willst du? Ich gebe dir die. Aber die, ja, die gehen wirklich schon schnell kaputt. Aber wir machen die ganze Zeit Löcher drin. Egal. Mal schauen, wie viel. Wow, ich habe ja mega viel schon. Es geht hure schnell. Ist aber praktisch, dass wir gerade beides auf einmal haben. Habe ich jetzt noch nie gehabt. Da hat es wieder so. Oh, schon Komm wieder mal zu kaputt. mir, komm mal zu mir. Meine Schaufel ist sowieso schon wieder kaputt. Das da, ist das. Das ist doch irgendwie so Was? braun und ist das nicht irgendwie von so einem, wie sagt man dem schon wieder, Sumpfbiom? Ja, voll, im Fall. Aber wieso ist das einfach da? Ja, das ist im Fall da hinten auch noch. Das ist alles Sumpf da. Das ist wahrscheinlich, weil wir es geupdatet haben. Dort hat es noch Sand. Da hat es einen Riesenpilz. Wer kommt der? Wo? Da, Wo? da. Ich sehe dich nicht. Wo bist du? Komm auf den Hügel rauf. Bin ich ja? Ah, dort. Aha, das ist wahrscheinlich mal, wo wir mit 1.8 angefangen haben, sind wir mal da hinten gelaufen und haben wahrscheinlich einen gemacht. Weißt Ah, du ja, noch? stimmt. Dort, wo es nachher so derb gelegt hat, wo wir haben müssen Ja, genau. die Folge nochmal machen. Ich tu noch gerade mal abbauen, es sieht Aber dort scheisse. haben wir die Kürbis noch gar nicht gesehen, oder? Nein, voll nicht. Oder wir haben sie auch nicht abgebaut. Nein, wir haben, glaube ich, auch wollen, so weit wie möglich, oder darum haben wir sie gelassen. Hey, da hat es Hühnerei. Und ein Huhn. Ah ja, hast du Weizen dabei? Ja, zwei. Aber, okay, nein, da hat es zwei Schafe. Nehmen wir die zwei Schafe. Ja, mach mal. Ich will gerade mal zeigen, also das Aber erste warte, da. bis sie ein bisschen näher zusammen sind, sonst geht's wieder weg. Wahrscheinlich gibt's dann ein schwarzes Hey, Schaf. jetzt geht's da runter. Komm rauf, du blödes Schaf. Warte, ich grab's schnell. Nein, lass doch einfach. Ah nein, schau, jetzt kommt's da unten rauf. Also, Ja, jetzt mach mal. erstes verliebt und zweite verliebt. Bei mir ist es gar nicht. Bei mir schon. Mir zeigt es nicht an. Und jetzt Jetzt ist das kleine Schöffchen gekommen. Es sieht so feil aus. Hey, Bei den nein, Mann. Hühnern sieht es im Fall feil aus. Ich Das weiss. müssen wir auch mal zeigen. Aber die grossen Köpfe, die finde ich so geil. Die kannst du im Fall auch schon scheren, wenn ich jetzt Eisen dabei hätte. Kann aber nicht. Egal. Egal, gehen wir wieder zurück. Wo der ist zurückgegangen? Das haben wir gefunden. Da durch geht's. Ja, schau, dort Ah ja, ist der da. Lava. Hügel. Wow, Freerunner. Zack. Da kann ich jetzt lange übers Wasser laufen. Ich bin hinter dir. Aber mir hat es irgendwie von meinem Level abgezogen. Kann sie das, Abgezogen? ja, ich habe vorher bei 11,5 gehabt. Und jetzt Es ist hast nur du. noch 11. Das kann gar nicht sein. Hey, ich bin schneller als du. Ich weiss, ich bin an einem gerannt. Aha. Ich muss wieder essen. Ey, das tut so viel. Er rülpst am Schluss. Das ist auch geil. Also, ich gebe mir mal alle Schnee, weil ich mache Schnee-Ding daraus. Wir können ja gerade beide zusammen, es geht schneller. Ja, stimmt. Also, 1. Ich mache einfach gerade aus allen. Es Ich langt auch. ziemlich genau, ich habe genau 9 Stacks und 3 noch. Hä? Ich habe jetzt ein 16. Fail? Wie muss man denn die machen? 4. Aha, ja, dann geht's ja. Dann komme ich ja noch viel mehr. Sollen wir. Ich mache da oben, glaube ich, einen. Warte schnell, ich wollte auch schauen. Ja, klar, ich Also. mache jetzt auch mal 2,30. Da oben machen wir da oben ein Dings. Also, man Also, tut 2 zwei Schnee aufeinander aufeinander und dann und nachher einen drauf. ein Pumpkin drauf. Machen wir Bam. gerade ein paar. Wie viele Pumpkin hast du? Ich habe 2. Aber sie hinterlassen kein Ding, Schnee. Das ist Das ist mir wahrscheinlich neu. wegen dem Holz. Wie Ich mach mal viel Pumpkin hast du jetzt noch? Ich habe 9. Ah, dann ist ja gut. Ich mach mal da draussen ein paar. Jetzt haben wir da unsere 4 Dinger. Und die fetzen nachher auch Den Monster Schneeball an. Das ist noch geil. Jetzt müsst ihr doch Schnee machen, oder? Hä? Ja, wahrscheinlich fehlt es einfach gerade ein bisschen. Ey, aber mach noch nicht so viel. Ja, das ist genug. Jetzt habe ich noch sieben Pumpkins. Okay. Die Folge ist jetzt eh fertig. Also ich tue sie nachher schnell da rein. So, also das wäre in die erste Folge gewesen von Minecraft Final 1.0.0. Was schaut ihr so behindert? Also, Also, tschüss. Tschüss.